Ein Gedicht von Detlef von Lilienkron, der Handkuss, der Handkuss. Viere lang zum Empfang, vorne Jeanne elegant fährt meine süße Lady. Schilderhaus, Wache raus, Schlossportal und im Saal steht meine süße Lady. Hofmarschall, Parchenwald, sehr graziös, mervejös knickst meine süße Lady. Königin, hoher Sinn, ihre Hand, interessant, küsst meine süße Lady. Viere lang vom Empfang, vorne Jeanne elegant kommt meine süße Lady. Nun, wie war's, heut weit saß, ach, ich bin noch ganz hin, auch meine süße Lady. Nach und nach, allgemach, ihren Mann wieder dann, kennt meine süße Lady. Königin, hoher, Frau, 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 Frau. Ja. Vielen Dank.